Das folgende Gedicht stammt von dem aus Poppenhausen stammenden Pfarrer und Heimatdichter Ludwig Wigling. Es trägt den Titel Ade, mach's gut, mi lustig, Bobo Rüse. Es ess im Lawe, weil ich net zum Lache, des beide Plummen gleich die Dissel ständ. Die zieht getröm. Es ess nisch drohzumache und hänge noch, kömmts usse na noch gäng. Ade, mach's gut, mi lustig, Bobo Rüse. Dort war's so schön. Nu ess der Spaß vorbei. Mir möse frett, mir möse unge nöse. Wird all gesund. Es hot halt net zölt sei. Kommt er noch hin, passet von all der Acker scho himmel wie des spätzig Durmbrüse guck. Tromm röm, dollen die Hüse von dem Flagge, grad bi die jungen Hünkel und die Gluck. Kein Bobo Hüse hat das Spiel verdorbe. Und wo er fest war, war er gern dabei. Und jeder sog noch, ehe er gestorbe. Ade, mach's gut. Es hot halt net zölt sei. Tromm sats nur jedem gute Kalle Düsse. Willst du recht lustig sei und frisch und froh, noch geh nur in die Rüe, noch Bobo Rüse. Da laste bitte Mäus im Hörberstroh. Und kömmste hin zur Größe miteinander und nahm für lieb mit Gröt und Erbesfrei. Doch konnt es net verdroa, so muss de Wanner und denkst bei dir, es hot halt net zölt sei. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020